Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut. Hoffe, ihr freut euch auch auf Folge 14 von State of Decay. Let's Play natürlich. Wir müssen mal noch schnell ein bisschen aufräumen. Wir haben hier Crap mitgenommen, der uns eigentlich gar nicht bringt, den ich gar nicht saufen konnte. Keine Ahnung. Da haben wir auch keine Schüsse mehr. Dort tun sich Zombies drauf konzentrieren und Mollys behalte ich mal noch. Danke noch fürs Feedback. Wir machen mit der Story weiter. Was ich gestern noch gelesen habe, nur eine kurze Randinformation, ist so, dass man bei seinem Lager muss man. Mensch, was kann ich noch machen? Man, ich habe immer zu wenig Ressourcen für das. Muss man ein Ding bauen? Hey, nein, wie kann ich jetzt das navigieren? Muss ich echt das wegnehmen? Wie viel Bett habe ich echt hier besetzt und so? Und was ist das? Medical, okay. Radio Room, Sleeping nochmal, Küche, das Zeug ist eben alles wichtig. Eigentlich habe ich zu wenig Platz, weil ich möchte eigentlich noch ein Ding, eine Werkbank oder so bauen. Da ist zwar so etwas Ähnliches, aber die Werkbank hilft dann eigentlich, dass sich die Waffen reparieren. Darum ist das bei mir aber nicht passiert. Durch den ist eine riesen Infestation, alle infiziert. Ja, super. Jetzt jedes Mal, wenn ich hier wegfahre, höre ich die Kuh, oder was? Eben, hier sind sie irgendwie komplett durchgedreht, Zombies. Muss schnell schauen, was da innen alles abgeht. Kann ich jetzt hier mal reinschiessen? Yes, das hat sogar geklappt! Das erste Mal, wo es ein Molly richtig gebracht hat. Geil! Ganz geil! Flächendeckend die Siechen kalt gemacht. Und das waren nur ein paar gewesen. Hure fett. Der Schreier ist auch down. Geil. Ganz geil. Jetzt muss ich hier irgendwie nur noch die letzte Ratte rausspülen. Das wäre auch da. Und jetzt hätten wir auch gute Arbeit. Hey, hure geil. Hure geil. Der Molly ist also schon nicht der Bringer, wenn man es nicht gerade komplett verschießt. Ja, ich verziehe mich hier schon wieder. Gehe aber noch geschwind meinem Kollegen sagen, dass er hier den Treibstoff soll holen soll. Komm. Easy. Ich hoffe, dass man am Ende vom Game dann irgendwie unlimitiert kann säckeln oder irgend so einen geilen Cheat oder irgendetwas kann eingeben als Belohnung. Wo ist jetzt das Benzinzeug gewesen? Ja. Gut. Genau. Also, Radio Home. Machen wir doch das geschwind. Und das ist extrem cool, dass man das machen kann. Ganz ehrlich. Weil wenn ich effektiv alles selber müsste transportieren müsste, es würde ein bisschen sacken. Muss ich jetzt wirklich zugeben. Jetzt ist die Frage, was hier rein. Cardio Level 6, cool. Damn, I'm tired. Was war das gewesen? Ein Armee-Typ? Komm, wir hol dich ein bisschen. Da innen scheint es eine Schlägerei zu sein. Something's still moving. So, Ah, there you are. Cool. Der Logan. You cool? We could use a hand clearing the area. Okay, also komm. Okay. Dann helfe ich dir doch schnell. Bevor dass wir zum. Ah, da oben, hä? Bevor dass wir zur Richterin gehen. Da noch schnell ein bisschen aufräumen. Hinter uns wäre irgendjemand einer. Wo ist der Typ? Wo versteckt sich der? Hinter dem Zaun hier? Nein, auch nicht, hä? Huere strange. Auf der Minimap. Ah, da hinten ist so ein Cape. Ja, komm nur mal drüber, ich warte da schon auf dieser Seite. Schön, gecapt und die Scheichen abgehauen. Hart. Okay, unser Kollege ist auch unterwegs, das ist gut. Ah, da müssen wir her. Ja, okay, sorry. Gerade ein bisschen verpeilt. Steigen wir ein. Verwenden wir das Auto. Ah, der Caleb ist das mal ein bisschen helfen. Das ist auch nicht schlecht. So wechseln die Leute auch ein bisschen. Ich finde auch noch sympathisch, macht das Ganze auch. Ja, man hat doch eine gewisse Verbindung zueinander. Hey, you got a little on you. Also ich muss gang wieder sagen, ich bin erstaunt, mit wie viel Detailverliebtheit dass sie das Game haben aufgebaut. Halleluja, zieht nicht das rein, Giele. Ja, Ja, das ist ganz. Oh, mal, mal, der ist gar nicht so schlecht gewesen. Der Wurf ist gar nicht so schlecht gewesen. Ich hoffe, dass die Zombies innen auch haben fertig gemacht. Aber ich denke, jetzt sind sie einfach links und rechts hierher und Damentoilette anzutreffen. Ich habe nur noch ein Molly. Nein, ein Schreier! Ein Schreier! Nein, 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 wieder sauber angezündet, oder? Hey, nein, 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 nein. Cool. Das hat er geschafft. Ja. Jetzt da scheinen noch ein paar zu sein. Gut. Ohne Scheichen können sie eben schon nichts machen, das ist schon noch gäbig. Also, ich muss schon ein bisschen durchschnaufen, meine Waffe gibt jetzt so langsam der Geist auf. Wir denken, wenn wir hier jetzt ein bisschen langsam reinziehen, haben wir, bis wir beim WC sind, genug Power, um die sicher fertig zu machen. Oh! Ja, so viel zum genug Power, weißt du. Wie kann man sich am schnellsten erholen, wenn man wirklich auf dem Punkt stehen bleibt, oder was? Schnellst erholen, wenn man auf dem Punkt stehen bleibt. Und das heisst jetzt. Komm, mach ihn fertig. Logan, du bist ein Tier. So heisst ja auch der Wolverine, hä? So. Jetzt haben wir hier innen noch einen. Schnell reingespienzelt. Wow! Sorry, ich sehe nichts. Ich sehe überhaupt nichts. Finish it off! So, die hätten wir schön. Schon noch das Rucksäckchen? Nein, das haben wir eh schon durchsucht. Genau. Leck, es sieht aber schon geil aus auf der Karte, wenn die Infizierung am Laufen ist. Eine blutige Moorerei. So. Unendlich lang Säckchen wäre eben schon hilfreich. Aber ich verstehe es. Es gehört ja schliesslich zum Spiel. Und sorgt auch ein bisschen für Spannung, wenn man keine Energie mehr hat. So, komm. Stay sharp. This ain't over. Area's secure. Yes, cool. Also, die Zufriedenheit ist gestiegen, die Leute sind okay. Mach's gut, Logan. Ich verziehe mich auch. Durch den jetzt zwar wieder irgendjemand, aber ich muss jetzt ganz ehrlich sagen, du kommst nicht vorwärts. Du kommst nicht vorwärts, wenn gang wieder irgendjemandem helfen willst. Die Idee ist jetzt eigentlich folgendermaßen, dass wir jetzt Richtung City wieder fahren. Noch kurz durch die Zombie-Horde hier durchpflügen. Einer steht noch. Sorry, ihr könnt jetzt. Den muss man schon nehmen. Mit dem Seitenspiegel. Ja, der ist aus Titan, der Seitenspiegel. Cool. Also, was wir jetzt vorhaben, ist, zurück in die Stadt zu fahren. Und bevor wir dort näher zur Richterin gehen, ich denke, das wird dann der Abschluss sein von dieser Folge, dann wir uns noch schnell zwei, drei Gebäude anschauen. Und zwei, drei Gebäude. Wieso? Die Idee ist eigentlich, dass wir dann mal ein paar bessere Waffen finden, weil es muss ja wirklich, weiss Gott, bessere Waffen geben. Können die auch klettern? Ah, bin ich gespannt. Gehen wir ganz rauf. Können wir hier schön ein bisschen Aussichtsspot geniessen. Komm mal. Was kann. Ah, das ist diese Seite. Oh wow, sorry. Nein, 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 nein! Nein, nein, nein! Zombie-Horde rein. Oh, Scheiße, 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 Scheiße. Nein, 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 nein. Oh. Keine Waffe, nichts Geeignetes zum fertig machen. Ich kann so auch nicht ins Auto einsteigen. Keine Chance. Ich muss reinschlagen und hoffe, dass ich das überlebe. Nein, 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 nein. Fuck, Marcus. Hey. Nein, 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 das sieht schlecht aus. Das sieht wirklich ultra schlecht aus. Nein, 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 nein. Und jetzt auch gar keine Power mehr. Ja, es ist klassisch. Es ist klassisch. Es ist klassisch. Ihr könnt das Spiel fangen. Ich habe da schon Zeug überlebt, das eigentlich nicht mehr schön ist. Aber der ist nicht mehr gut weg. Mal, mal, einsteigen, einsteigen. Hey, mir frisst, es hat gelangt. Ich verpisse mich von da. Leck du mir am Arsch. Hey, nein, ich bin jetzt hier fast vom Stuhl gefallen während dem Drücken. Fuck! Fuck! Wenn ich es nur nicht immer so verschiessen würde. Das Game ist wirklich, wirklich wicked. Also, es ist nur darum gegangen, Juggernaut fertig zu machen. Das werde ich dann auf jeden Fall sehr gerne mal machen. Ist jetzt aber so, dass Wie sage ich das am besten? Mit meiner momentanen Bewaffnung sieht es richtig bitter aus. Ja, voll. Ich denke, das ist eine schlüssige Erklärung. Und darum, wenn wir dann bessere Waffen haben, werde ich mich sehr gerne mal so um den Juggernaut kümmern. Das Problem, das ich einfach sehe, ist folgendes. Und zwar macht ja jede Waffe ein bisschen Krach. Das kann ich euch vielleicht schnell zeigen. Ja, nein, dem geht es richtig schlecht. Holy Maloy. Jetzt habe ich nicht einmal Knarre dabei. Stimmt, warte schnell, Zombie-Horde noch. Die säckelt schließlich auf mich zu. Der, ja, sagen wir nicht nein. Eben, die Waffen machen Krach und das zieht dann eben zum Teil unglaublich viele Zombies an, was wir uns nicht wünschen, was kein Vorteil ist. Aber um aus verzwickten Situationen rauszukommen, genau, könnte das eben schon noch der Bringer sein. Ganz schnell, der Jinzi ist da gerade irgendwie mein Sofa nebendran am Attackieren. Aber jetzt bin ich wieder voll aufs Game konzentriert. Gut, wir fahren vorbei. Wir fahren vorbei, weil wir kein Risiko mehr eingehen. Ich weiss zwar nicht genau, was vorhin passiert ist, wieso dass ich irgendwie plötzlich wieder volles Leben hatte und so. Aber Hauptsache, es hat funktioniert. Schnell mal hier noch schauen, ob es hier irgendetwas Gäbiges gäbe. Ausser huere viele Zombies. Aber einen nach dem anderen von anderen. Nein, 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 eben nicht so. Eben nicht so. Come on. So, schön. Der noch. Yep. Also, jetzt hat es nicht mehr Menge. Mal, es hat noch Menge Loot-Karten. Ja. Aber, solange dass ich noch ein bisschen Energie habe und die elegante Scheiche kann abhauen, ist nichts zu befürchten. One remaining. Vielleicht hätte ich das Licht so ausschalten. Das Taschenlämpchen ist aber schon noch. Ja. Geil. Fighting Stick. Aber das Licht erregt halt Aufmerksamkeit, was ein bisschen leid ist. Das ist noch stylisch eingerichtet, die Hütte. Ja, Trucker Pills, die ich noch nie fressen konnte. Oh, die Fighting Sticks sind hier noch beliebt, hä? Ja, dann haben wir schnell so eins zum Energie wieder auffüllen. Ist der oben in, hä? Oben in am Rumoren. Ich laufe schnell ein bisschen langsam, um Looks like no zombies were close by. Nicht zu viel Power zu verlieren. Da. Oh! Was? No zombies are close by? Und er kommt der und fick mich, du bist ein Arschloch. Komm, wir brechen den schnell auf. In der Hoffnung, dass wir ja, voll ein bisschen Medizin bekommen. Ja, genau. Ibuprofen. Sagt das jemandem etwas? Zieh noch mal die Spiegel rein, he? Die sind richtig gut gemacht. Wie sich hier der Charakter drinnen spiegelt. Mal, mal, du. Da hat er euch Mühe gegeben. Also offensichtlich war keiner da oben gewesen. Hey, die Sticks. Irgendwie ist da so ein Martial Arts Fighter daheim. Ja, das gibt's ja nicht. Oh, da ist jetzt gerade Menge unterwegs, hä? Ja. Nein. Eine Scheiche, zweimal Scheiche, dreimal Scheiche. Jetzt noch das viertes Mal Scheiche. Wir haben noch fünfmal Scheiche. Oh, was? Die sind gar nicht da! Wow! Ich hab doch eure Scheiche abgemacht. Hey, nein! In Ecke drängt. Klassisches Zombie-Szenario. Das sind irgendwie alles so grosse Siechen, oder nicht? Shit. Wow. Also, schnell etwas anderes ausrüsten. Zwar die. Nein, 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 ich muss weg, ich muss weg. Ich hab verschissen mit Ausrüsten. Okay, gut, gleich geschafft. Nein, nein, ich hab keine Energie mehr und nichts mehr. Fuck, komm, verpiss dich. Verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich. So, ich gehe schnell hier hinten und versuche jetzt, mir die Machete auszurüsten. Genau, jetzt geschafft. Also, problemlos. Jetzt, Junge, komm. Es geht um dein Leben. Denk dran. Marcus, enttäusch mich nicht. Jetzt noch den fertig machen. Den hier hin. Komm, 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 komm. Du hast noch einen Leben. Yes. Puh. Und jetzt den noch. Oh, ich mit letzter Kraft. Fuck. Also, bevor das jetzt komplett abkacken, haben wir eigentlich gerne noch die Painkiller rein. Komm. Yep. Einsteigen. Und wegfahren. Ja, es wäre tragisch gewesen. Ich müsste auch mal. Es wäre tragisch gewesen, wenn ich wäre gestorben. Ich müsste auch mal mit den Leuten reden, die bei mir daheim in der Kirche sind. Attention, citizens. Weil denen scheint es zum Teil nicht so gut zu gehen. Also wir jetzt hier geschwind abbiegen. Schauen mal, ob wir hier in die City reinfahren können. Weil zu Fuß möchte ich dort nicht gerade unbedingt rumlaufen. Ah, mal, da bin ich schon mal durchgefahren. Jetzt wird es Zeit, den Bullenkarren zu nehmen. Schön, ja. Gut. Jetzt, was nehmen wir uns vor? Ich würde sagen, ja, da vorne, da ist ein kleines Ding. Ah, da ist die Richterin. Okay, gut, alles klar, da sind wir dort auch schon gewesen. Dort tun wir doch in der Nähe von der Richterin schnell ein bisschen suchen, oder? Würde irgendwie noch Sinn machen. Da haben wir auch nicht einen allzu weiten Weg. Schnell kurz die Lage sondieren. Ja, da hat es auch wieder eine Bullenkarre. Gut, also die Richterin ist dort auf der linken Seite. Das ist gut, das heisst, wir schauen uns jetzt mal an. Da ist ein Juggernaut auf der Karte gerade gesehen. Ja, genau. Looks like an infestation. Infestation. Und das wäre wo? Jungs, ich muss mir schnell ein Bild machen. Es kann sein, dass ich in der Stadt dann plötzlich überrannt werde. Das wäre gar nicht gut. Einsteigen und Rückwärtsgang rein. Für maximalen Schaden. Ja, das ist schön. Und jetzt machen wir einfach das gute alte Vorwärts-Rückwärts-Fahrspiel. Und versuchen so eigentlich mal eine grosse Anzahl von Zombies fertig zu machen. Sie tun sich immer wieder schön eigentlich auf eine Linie drauf. Schön, ja. Ein Schreier, hä? Ah, der ist durch. Oh geil, den kann ich gerade überfahren, den Hasi. So, schön. Ah, es hat aber auch noch nicht gelangt. Mal, der ist down, hat mir angezeigt, das ist gut. Oh shit, jetzt sind schon zwei Gebäude, die infiziert sind. Da vorne hat es auch noch ein paar. Jawohl. Es zeigt im Gang noch einen grossen Punkt auf der Karte an. Jawohl, das ist auch wieder so ein Schreier. Oh, was ist auch, wenn ich im Auto bin und der schreit? Ja, der schreit nicht lang. Gut, der ist auch down. So hat das jetzt unglaublich gut funktioniert mit diesen Zombies-Killen. Zieht nicht rein. Das ist doch ein schöner, oder? Also, jetzt ziehen wir uns mal schnell die Gebäude rein. So, führen wir ganz links an, bitte schön, jawohl. Die kleinen Läden hier. Gibt es da etwas zu finden? Jawohl. Da ist ein Tresor, oder? Da nicht etwas geleuchtet? Damn, I'm tired. Ja, ich weiss, dir geht's nicht so gut. Aber du bist der beste Mann bisher. Du sicher hast überlebt, was sonst keine Sau hat überlebt. Darum mal schauen, ob wir die hier ein bisschen mit Medis können pushen können. Mal schauen, was wir hier einwerfen können. Yep. Geht doch. Not now. Okay. Trucker Pills, ja, yeah. Das tut einem auch noch schön wach behalten. Gut. Hier innen haben wir etwas zu finden. Ich tue mir aber ein bisschen schwer mit diesen Sachen finden. He? Vielleicht im Laden nebendran. Ja, hier gibt es mehr zu durchsuchen. Cool. Nichts gefunden, gut. Da kann man auch durchsuchen. Vielleicht ist da eine Waffe oder so drin. Ja, wieso nicht? Knarre mit 7 Schuss. Gut, nothing left, cool. Ziehen wir einen weiter. Aha, da ist die Türe. Schlo noch Leute dran. Okay, da haben sie recht geplündert. He? Ein Brecheisen, das extrem. Wow. Unten bei den blauen Viereckchen rechts. Unten sieht man ja die 5. Und das sagt eigentlich, wie lange dass die Waffe erst stabil bleibt. Und 5 ist eine sehr, sehr gute Zahl, was das Maximum ist. Nichts mehr drin, gut. Also, die Waffen, die ich mir eigentlich erwünscht hätte, sind bis jetzt noch nicht aufgetaucht. Wir sind aber auch noch am Ende von dieser Folge, aber näher uns schon, definitiv. In den letzten Minuten. Ja, das wollte ich nicht. Nur schnell schauen, was da drinnen ist. Komm schon, enttäuscht mich nicht. Etwas Geiles da wäre schon. Oh, wobei, der Wecker nehme ich. Oder die Küchenuhr. Jawohl. Mit denen kann man auch noch Zombies gut ablenken. Ja, easy. Jetzt haben wir das Maximum von denen. Das ist cool. Wir haben hier links davor noch ein Gebäude. Das Gebäude. Das Gebäude ist sogar das gleiche, aber eine Räumlichkeit. Jetzt haben wir zu viel Krach gemacht. Crap. That's gonna bring trouble. Ja. Mo, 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 mo. Jetzt kommen wir wirklich viel Scheiße. Scheiße, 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 scheiße. Schnell ins Auto, der gute alte Rückwärtsgang montieren. Ich bin aber froh, dass sie mir nicht bis zum Vordersitz nachkommen. Scheiße, der Juggernaut. Scheiße, der Juggernaut. Und das Problem ist einfach, dass Siech geht nicht runter. Ich bin ja schon x-mal in den reingecruised. Der hat es aber schön gespickt. Der Specki. Der Bullenkarre ist eben schon gut. Der Bullenkarre ist eben schon gut. Aber auch der wird irgendwann abliegen. Und ihr seht ja immer mehr Mühe, eigentlich aufs Bein zu kommen. Ja, der Karre ist jetzt gerade fertig. Der Karre ist jetzt gerade Mause. Also. Gehen wir. Oh yeah, da ist noch dieses stylish Flitzer. Gehen wir doch hier rein. Sind wir doch ein bisschen in Sicherheit. Da vor geht's rein, genau. Things are getting pretty hairy out there. Do what you can. Und der Logan, cool. I don't know. What day is it today? Jesus, this is getting ridiculous. I'll bet you the judge isn't going hungry. Whatever you say. Ja, das glaube ich auch. Guess that's one of the perks of having all the guys with guns working for you. I'm telling you, if it wasn't for my girls, I think I'd dig my chin in. Please tell me that you're joking. Yeah, at least then I'd be able to keep the food I found. Okay, Jungs, das ist cool. Jetzt sind wir hier eigentlich bei der Richterin. Da sind die Jungs, die wir gerettet haben. Die gehen ein bisschen weiterziehen. Das ist immer cool. Dort hinten ist noch ein Zombie. Bereiche ich den? Yep, getroffen. Nicht getroffen. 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 Noch einisch. Ich muss der Herz streichen, wie der Swiss gesagt hat. Hey, das ist der letzte Schuss. I'm out of ammo. Also, das war für nichts gewesen. Er hat mal ein bisschen Munition verschwendet. Merci für zuzuschauen und zu hören. Ich würde sagen, unser nächstes Ziel ist klar. Gehen wir zur Richterin. Die Frage ist. Ah, schau jetzt, da ist noch das, was Maya hat liegen. Cool. Ja, also schaut. Jetzt könnt ihr noch einmal entscheiden, würde ich sagen. Wollen wir ganz zur Richterin in der nächsten Folge oder hier den Fremden helfen? Ich werde es wieder in die Comments tun, wenn ihr könnt, könnt ihr es liken und sonst einfach selber reinschreiben. Das funktioniert ja wunderbar. Danke nochmal und habt einen schönen Tag, schönen Abend. Ciao zusammen.